Christian H, wir lieben dich. Wiener Blut für immer. Hey, Christian H, grüße gehen raus, lieber Bruder. Schade, dass wir schon lange kein WhatsApp-Kontakt mehr haben. Ich denke oft an dich und ich hoffe, dir geht es gut. Und BAMS, grüße gehen raus, lieber Freund. Ja, bist ein super Dude. Hey, ich schweiß dich zu schätzen. Ja. Wir lieben Österreich, schalalalala. Wir lieben Österreich, schalalalala. Hey, Christian H, melde dich mal wieder, alte Hütte, und pass auf dich auf.